kommt seit einer halben Stunde. Ist er dort in der Sonne und lehrt seine eigenen Schattenkünste? Ich weiß, dieser Brief Olivias von mir geschrieben wird einen Pinsel aus dem sagte mir Olivia, könne mich wohl leiden. Ich habe es selbst gehört, dass sie sich herausgelassen hat, wenn sie sich verlieben wollte, so müsste es einer von meiner Figur sein. Überdies begegnet sie mir immer mit einer gewissen Achtung. Die Prinzessin von Thrakien heiratete einen Bedienten von der Garderobe. Verändert. Nie darf ich's gestehen. Wenn du das wärst, Malvolio. Ich kann gebieten, wo ich liebe. Doch schweigen wie Lucretias Stahl.
durchbohrt mein Herz voll zarter Triebe. Übereinstimmung in dem Folgenden. A sollte folgen. Aber O folgt. Und dann kommt I hinten rein. M, O, A, I. Diese Anspielung ist nicht so klar. Und doch, jeder von diesen Buchstaben ist in meinem Namen. Wenn dies in deine Hände fällt, erwäge. Mein Gestirn erhebt mich über dich. Aber sei nicht bange vor der Hoheit. Einige werden hochgeboren. Einige erwerben Hoheit. Und einigen wird sie zugeworfen. Dein Schicksal tut dir die Hand auf. Und um dich an das zu gewöhnen, was du Hoffnung hast zu werden, wirf deine demütige Hülle ab. Von deinen Lippen schallen. Erinnere dich, wer deine gelben Strümpfe lobte und dich beständig mit kreuzweiß gebundenen Kniegürteln zu sehen wünschte. Ich sage nur, thank you.
Der Gefährte von Lakaien. Leb wohl, leb wohl, leb wohl. Sie, die glücklich Unglückselige, das Sonnenlicht ist nicht klarer, es ist offenbar. Ich bin stolz sein. Ich will biblische Bücher lesen. Sie lobte neulich meine gelben Strümpfe. Ich danke mein Stern, mich mit fremden Stolz sein gelbe Strümpfe tragen und die Knieger und Kreuzfäuse bitten, so schnell sich nur anlegen lassen. Wenn du meine Liebe begünstigst, so lass es in deinem Lächeln sichtbar werden. Dein Lächeln steht dir gut. Darum lächle stets in meiner Gegenwart. Ich will,
Wo ist Malvolio? Eben kommt das Fräulein. Was gibt's denn? Spricht er irre? Nein, er tut nichts. Nichts als Lächeln. Lächeln. Geht, ruft ihn her. So toll wie er bin ich. Gleicht lustiger Tollheit und betrübte sich. Ernst?
Fräulein! Ich könnte wohl ernsthaft sein. Es bereitet einige Stockung im Blut, dies mitten der Kniegürtel. Aber was tut's, wenn's den Augen einer einzigen gefällt? So heißt es bei mir wie jedes Wahrhafte so nett. Gefall ich einer, so gefall ich allen! Malvolio! Ich bin hier schwarz und damit abzutreten beide. Ich denke, wir kennen die schöne Menschheit. Willst du nicht zu Bett gehen? Lächelst du so? Auf eure Erkundigungen? Ja? Nachtigallen antworten krachen! Sei nicht bange vor der Hoheit. Das war schön gesagt. Nun? Einige werden hochgeboren. Was sagst du da? Und einigen wird die Hoheit zugeworfen. Der Himmel steht dir bei! Sie eben weg.
diesen Menschen Sorge. Mensch, nicht mal Holio oder bei meiner Titel, sondern Mensch. Es kann nichts geben, was sich zwischen mich und die weite Aussicht meiner Hoffnungen stellen könnte. Wohl. Der Verrückte? Wie steht's? Malvolio? Fräulein, ihr habt mir Unrecht getan. Groß Unrecht. Hab ich das? Nein. Ihr habt es? Fräulein, lest nur diesen Brief. Ihr dürft nicht leugnen, dies ist eure Hand. Steht. Sagt ihr, was gab ihr mir so klare Gunstbeweise? Empfiehlt mir, lächelnd vor euch zu erscheinen, die Kniegürtel kreuzweis und den gelben Strümpfen und gegen eure Diener stolz zu tun. Und da ich dies in Hoffnung ausgeführt, weshalb ließ ihr mich gefangen setzen, ins Dunkle sperren, schickten mir den Priester und machten mich zum größten Narren, an dem der Witz sich jemals übte. Sagt's? Dies ist nicht meine Hand. Abschon! Ich muss gestehen, ihre Züge gleichen. Es ist ein durchtriebener Streich gespielt. Ich rächer mich. Allein. Hand, Holz, Kraft. Ganzen Rotte! Ich räche mich! Ganzen Rotte!